Alle Kinder Witze, aber sie werden mit der Zeit immer kritischer Alle Kinder essen Lasagne, außer Ronny, der mag kein Pony Alle Kinder fahren Eisenbahn, nur nicht Sabine, die liegt auf der Schiene Sabine mag keine Züge, glaube ich Alle Kinder essen Schnitzel, nur nicht Susanne, die liegt in der Pfanne Alle Kinder gehen vom Friedhof, nur nicht Mark, der liegt im Sarg, der schläft nur Alle Kinder gehen zur Hinrichtung, außer Inge, die hängt an der Schlinge Oh nööööö Alle Kinder gehen über die Straße, nur nicht Jens, der klebt am Band Ach du heilige Makrele Alle Kinder abonnieren Tordi, außer Fussel, der ist ein Dussel Och Mann, auch nee Eeeh! Eeeh!